Gut da hinten ist der Schlese. Pass auf, pass auf! Gehen zurück, gehen zurück! Puh, ist doch so nett. Stimmt, ich auch. Jetzt ist der einfach unscharf geworden. Mario hat jetzt einfach schon fotografiert. Und da ist auch noch was lang. Alter, mach doch mal wieder mal. Spreng doch weg! Und da ist auch noch was lang. Alter, mach doch mal wieder mal. Spreng doch weg! Hier. Und da, oder? Mhm! KÖSEL KÖSEL Geil! Verdammte Scheiße!